Dene G, Dene G, Dene G! Hey! Bruder! Hey! Deine Mutter ist so FETZT! FETZT! Wie FETZT! FETZT! Selbst Sheldon Cooper konnte die Gewicht nicht errichten! Stopp! Keine Sorge, es geht gleich weiter. Wie ihr vielleicht hören könnt, bin ich leicht verschnupft, aber ist auch egal. Erstmal vielen Dank für eine Million Klicks auf das letzte Mama-Video. Und ganz schön, die Gewinner vom letzten Tolulu-Quiz. Tolulu-Quiz diesmal. Wie viele Emojis sind im Video? Kommentiert deine Lösung und jetzt viel Spaß mit dem Video, warte. Hier, merkt ihr dieses Gesicht, merkt ihr dieses Gesicht, warte. Yo! Das ist doch kein Gegner für mich, oder? Das ist Quatsch, Mutter. Hey! Deine Mutter ist so FETZT! So FETZT! Wenn ich einen Stock nehme auf sie zeig und sage, ich bin grad dem Leviosa. Da schwebe ich! So FETZT! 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 Dein Vater hat sie damals auf Facebook angestupst. So FETZT! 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 Deine Mutter, sie ist so FETZT! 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 teu ian Schaib! So FETZT! Du hast es noch nicht verstanden! Deine Mutter ist so FETZT! So FETZT! So FETZT! Hey, hey, hey! Warte, warte! Hey, hey, hey! Oh, Mann! Yo, ich sag ihm, ich sag ihm, ich sag ihm, ich sag ihm, ich sag ihm. Deine Mutter ist so dumm, sie hat Japanisch gelernt! Weise zum Tokio Hotel Konzert, Leute! Mutter, das ist nicht dein Ernst, Mann. Weißt du was? Deine Mutter ist so fett, sie krümelt beim Trinken! War er gut? Nein, Mann! Nein, Mann! Deine Mutter ist so fett, sie ist vertrieben fett! Sie ist vertrieben fett! Sie ist so fett! So fett! Richtig fett! Sie macht nur Sport! Sport! Wenn ihre Nase läuft! Bruder, mach's los! Mach's los, Bruder! Mach's los, Bruder! Mach's los! Ey, yo! Joker! Deine Mutter ist so dumm! Nicht mal Google kann sie übersetzen! Stimmt das? Google hat neu! Bruder! Witzig! Deine Witze stinken, Digga! Deine Witze stinken, Bruder! Stinken, Digga! Ey! Deine Mutter ist so faul! So weit! Ihr Vater heißt Steve Jobs! Steve Jobs! Aber sie ist trotzdem arbeitslos! Oh! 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 Deine Mutter! Deine Mutter! Deine Mutter! Deine Mama! Deine Mama! Digga, was ist das, Mann? Ganz ehrlich, Mann! Deine Mutter ist so alt, sie kannte Justin Bieber als sie noch süß war! Oh! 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 Mann! Bruder! Bruder! Deine Mutter ist so fett und dumm! So fett, Digga! Sie ist fett und dumm! Und dumm! Fett und dumm! Fett und dumm! Was? Ich wollte ihr ein iPhone kaufen, aber sie hat dankend abgelehnt! Hä? Hä? Weil ihr Apple-Produkte zu gesund sind! Komm! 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 Bring ihn um! Bring ihn um! Bring ihn um, Digga! Bring ihn um! Bring ihn um! Bring ihn um! Nein! Ganz ehrlich, weißt du wie... Weißt du warum er so schlecht war? Nein! Weil seine Mutter fett ist! Und weißt du wie fett sie ist, Bruder? Deine Mutter ist so fett, sie hat Videos hochgeladen, die mehr Dyslex haben als Bibi! Boah! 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 Seine Mutter ist so fett, sie ist so fett! Sie ist so fett! Boah! Sie hat früher die Eisbacke-Challenge gemacht! Wo? Mit der Kise! Boah! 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 Ja! Bruder, deine Eltern sind so alt, sie haben diesen Kanal hier abonniert und meinen Kanal aufgecheckt! Deine Eltern sind so alt, die haben das Video hier gesehen und haben's geteilt! Boah! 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 Warum hast du keine Ahnung?